Lucy! Du musst das Wasser hinaustragen. Welches Wasser? Das da. Du lügst, komm näher. Was wolltest du? Man muss den Mut zu dem haben, was man will. Sieh mir in die Augen. Klare, schöne Augen. Hat das noch niemand gesagt? Nein. Konntest du gestern noch einschlafen? Warum nicht? Liebst du mich? Herr Frede. Ich hab dich lieb. Heute Nacht komm ich wieder. Ja. Wolltest du dich das Wasser fortschaffen? Ja. Trag's raus, ich steck mich hier aus. Bist du ganz eifersüchtig? Vergiss nicht, dass sie eine Gräfin ist.